Man sagt, entfernst du dich zu weit von der Heimat, verlierst du deine Wurzeln. Tötest du zu viele Menschen, wirst du selbst getötet. Fällst du in der Schlacht, so versickert dein Leben wie Regen spurlos im Boden. Verliebst du dich jedoch zuvor in jemanden, gedeiht Hoffnung aus diesem Boden, die das Leben mit einer warmen Umarmung begrüßt. Wenn ich in der Schlacht sterben muss, kommst du dann mit mir? Ja. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!